Hallo und herzlich willkommen bei Edel unterwegs, unserem YouTube-Kanal, auf dem wir euch auf unsere Reisen, Roadtrips und Wanderungen mitnehmen. In diesem Video nehmen wir euch auf unserem Kroatien-Roadtrip mit in den Krka-Nationalpark. Wir sind mit dem Auto nach Lukovac zum Haupteingang des Krka-Nationalparks gefahren und haben dort auf einem großen, gebührenfreien Parkplatz neben dem Eingang geparkt. Dort haben wir auch direkt die Eintrittskarten für den Nationalpark gelöst und sind mit einem Bus-Shuttle einige Serpentine nach unten zum Startpunkt der Rundwanderung gefahren. Die Rundwanderung ist ungefähr 2 Kilometer lang. Hierbei läuft man teilweise über Holzstege und Brücken und genießt tolle Ausblicke auf den Skredinsky Bug. Genießt in den nächsten Minuten die Eindrücke vom Rundgang um den Skredinsky Bug, bevor es dann mit dem Auto weitergeht zum nächsten Wasserfall.
Weiter geht's mit dem Auto zum Manojlovac, einem weiteren Wasserfall im Krka Nationalpark. Auch hier gibt es schöne Wanderwege zu den unterschiedlichen Aussichtspunkten.